Während die Semolina auf, dann nochmal den Hut schön auf Wanderschaft schickt, möchte ich noch auf einen Programmpunkt aufmerksam machen, auf den wir ganz besonders stolz sind. Genau, ich gebe hier schon mal den Hut um. Und zwar ist das der Poet Tree. Ein ganz flaches Wortspiel, aber die Idee ist, zumindest behaupte ich das mal, Tollkühn, einzigartig, weil ich habe das noch nicht nirgends gesehen. Und das hat folgende Bewandtnis. Erstmal ist der Baum, finde ich, ein großartiges Symbol für Kunst an sich, aber auch für Wortkunst, weil es eben was Natürliches ist und auch was Starkes mit einem starken Stamm, vielen Verzweigungen, ja, wie ein schöner Text auch. Kann ich nämlich jetzt ganz, ganz viel erzählen, Metapher hin und her, aber die Grundidee ist eigentlich eine ganz einfache. Dieser Poetry soll als Symbol eben für unseren schönen Poetry Slam oder für die Poesie an sich stehen. Und jeder dieser großartigen Künstler wird sich, da haben wir auch schöne bunte Stifte, in diesem Baum verewigen, sodass wir dann, wenn wir dann auch vielleicht auch noch mehr Slams irgendwann veranstalten, dass dieser Baum dann knallbunt ist und aus diesem Schwarz-Weiß-Bisschen rauskommt und wir damit ein Alleinstellungsmerkmal haben, was es hier nur in Herxheim gibt. Also wenn ihr das irgendwo anders seht, dann ist es kopiert. Das dürfen sie natürlich gerne tun, aber wir waren die allerersten. Ja, das ist der Poetry. Wuhu! Genau, da dürft ihr mal richtig...